Guten Abend miteinander. Oh, das ist aber freundlich. Machst du super. Hast du gesehen, Gilbert, wie man das macht? Also wir sind Damenküchli, Entschuldigung, und möchten gerne als Allererstes mit euch allen auf 10 Jahre Guckerzeitli anstoßen. Zum Wohl zusammen! Und das ist der Gilbert, gell? Du musst mal winken. Der Gilbert ist unser Butler, das ist super, so ein Butler, gell? Ja. Ja, Gilbert, wir haben Gäste. Kannst du servieren? Der kleine Kevin geht zum ersten Mal in ein Bordell. Was er für sie Batzen kriegt, fragt das Mademoiselle. Sie schickt ihn wieder raus. Bub, gang du ab auf die Piste. Früher Französisch haben wir eben nicht mehr auf der Liste. Bada, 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 oh. Ja, schau her. Ja, ist herzig. Bei den Affen hat der Zolli Nachwuchs können verbuchen. Viele haben das herzige Tierli grad sofort wollen besuchen. Der Ludovic Magnin ist sie Götti. Doch so nebenbei könnte der vom Aussehen her auch grad der Papa sein. Also weisst du was, jetzt fühlt mich nicht mehr so her. Ja, das ist wahr. Letzte ist dem Gilbert ein Malheur passiert. Wie Wasser ist es ihm hinten raus. Jesus hat er sich geniert. Wässrig, braun und flutterig. Hoffentlich ist es nur eine Phase. Es hat ausgesehen wie ein FC Ettigen sein teurer Rasen. Kann passieren, Gilbert, gell? Ja, ist nicht so schlimm. Der Parmelin hat Bücher gewälzt, Fachliteratur studiert. So haben seine Zollverhandlungen doch noch funktioniert. Er hat drum vor dem Treffen mit dem Trampelwesen jeweils täglich 2 bis 3 Globi-Bücher gelesen. Du, gell, der Gilbert schaut daheim ja auch Globi-Bücher. Ja, ist herzig, ja, das ist wahr. Oh. Was? Das ist der. Welcher? Ja, da, der Gilbert. Ja, wissen Sie, also der Gilbert hat auch das ja wieder probiert, ein Fässchen zu künzeln. Also komm, wenn wir los, hä? Der Macron will beweisen, dass seine Frau auch weiblich ist. Drum legt er vor dem Gericht grad Fakten auf den Tisch. Er hege sie unglaublich gern und finde sie so nett. Und zwar ihm wirklich ganz egal, falls sie die grösseren Eier hat. Also Gilbert, schäm dich. Dass ein Blitz dich trifft, ist nicht grad realistisch. Der Lotto-Jackpot knacken wollen, ist ziemlich optimistisch. Doch die Sachen tun wahrscheinlich eher noch passieren, als dass man es Sättigen endlich schafft, den Pumptrack zu finanzieren. Die Ambiance an der Frauen-Ehe hat uns super gefallen. Frauen gegen Frauen kämpfen um den Ballen. Es legt auch niemand ab, wegen einem kleinen bisschen weh. Und so viel Rossschwänze haben wir bei den Männern noch nie gesehen. Wie es eidgenössisch Turnfest gsi isch, ham mer wüsse welle. Stolz tut uns e Ettiger Türnerler von dem Grossanlass verzähle. Mir han chli turnt, viel gfeschtet und dann so richtig gsoffe. Eigentlich isch's gleich wie daheim im Training gelaufen. Die Kisscam, die hat zwei verwitscht, die nicht hätten dürfen schmusen. Kameras sind überall, da kommt der Seitensprung schnell raus. Z Amerika hat man Affären früher noch nicht so schnell entdeckt. Die haben sich wie beim Clinton halt noch unter dem Tisch versteckt. Oh, Gilbert, das ist der letzte, hast du geschafft. Ist aber ein wenig kompliziert. Ja, du hast auch mal etwas schaffen und dem hilfst mit zeigen, gell? Aber sonst machst du es gut. Das mit dem Blümli und dem Bienli ist nicht mehr so modern. Heute haben auch Bienli Bienli und Blümli Blümli und Bienli Pilzli und Blümli Fischli und Fischli Pilzli, so wie auch Bienli gern. Es gibt Blümli, die wollen Pilzli sein und das Blümli fühlt sich neu als Brot. Kein Wunder, dass es so schlecht um die Geburtenrate steht.